때는 1945년. 검문소에 들어서는 차 한 대. Passport. 차 안에는 레네와 얼굴을 다친 넬리가 타고 있었습니다. I want to see her face. Come on, she's not Eva Brown. She's from the camps. Show me your face. Please. Shut up! Show me your face now! 검문을 하던 병사는 넬리의 맨 얼굴을 확인하고 크게 당황했고 문제없이 그녀들을 Let him 통과시켜줍니다. pass. 런던에서 가수로 활동하던 넬리는 유대인이란 이유로 수용소에 끌려가 얼굴에 총상을 입고 사망 처리까지 되었었는데 기적적으로 살아남아 탈출에 성공했고 Zuletzt im St. Michael's Choir. In London. Die haben hier herrlich kühle Keller. Können wir bald spazieren gehen? 그녀는 친구 레네에게서 자신들의 가족이 모두 죽어 큰 유산을 받게 됐다는 걸 듣게 됩니다. Du hast geerbt. Deine ganze Familie ist tot. Die Zwillinge? Esther. Habe ich noch nicht gefunden. Wo ist Johnny? 얼굴은 형체를 알아볼 수 없을 정도로 망가진 상황. 성형수술을 해도 완벽하게 원래 얼굴로는 돌아갈 수 없기에 의사는 새로운 얼굴로 새 인생을 살 것을 조언했지만 넬리는 자신의 얼굴을 되찾고 싶어 했고 결국 의사는 최대한 비슷하게라도 시도해보기로 합니다. 수술에서 깨어난 넬리는 한밤중 서성이다 진료실에 들어가게 되고 그곳에서 자신의 과거 사진들을 보게 됩니다. 한편 레네는 일하는 곳에서 우연히 넬리의 남편 조니를 보게 되고 Sir! Sir, what the hell do you think you're doing? 그의 서류를 살펴보니 그는 이미 이름까지 바꾼 채 넬리가 체포되자마자 이혼한 것으로 기록되어 있었습니다. 회복 중인 넬리를 찾아간 레네는 그녀가 상처받지 않도록 조니의 소식은 감춘 채 새로 구한 아파트 사진을 보여주지만 Wunderschöne, ganz klare Architektur. Hier. 넬리는 전에 살던 집으로 가보고 싶다고 말합니다. Nee, das ist alles ausgebombt. Das gibt's nicht mehr. 하지만 그곳은 이미 공습으로 폐허가 된 상태였고 수술로 얼굴도 달라지고 집도 사라지니 넬리는 깊은 상실감에 빠지게 됩니다. Mich gibt's gar nicht mehr. Nelly, erinnerst du dich, wie es dir vor 3 Monaten ging? Wie verzweifelt du warst? Das bin ich. Nelly, du bist schön. Darum geht es auch gar nicht. Und die Kreuze stehen für die Toten. Ja, und über Esther muss jetzt auch ein Kreuz gemacht werden. Es ist so ein Wunder, dass du überlebt hast. Über Johnny ist kein Kreuz. Johnny interessiert mich nicht. 레네가 준비한 아파트로 들어온 넬리. Wann werden Sie eigentlich nach Palästina gehen? Weiß ich noch nicht. So, hier ist das Bad. Wenn Sie was vermissen sollten, dann sagen Sie es mir bitte. Und, gefällt's dir? Ja. Geht das? Ja. Kann ich das noch mal hören? Ist schön, oder? Ich habe das in London jeden Abend vorm Einschlafen gehört. Wirst du es mal für mich singen? Kann keine deutschen Lieder mehr hören. Wenn es dir ein bisschen besser geht, dann kümmern wir uns mal um dein Vermögen. Ist das viel? Rechtlich, in den Immobilien sitzen die Nazis. Es ist das Geld der Ermordeten und es verpflichtet uns. 레네는 안전하고 새로운 출발을 위해 함께 팔레스타인으로 떠날 것을 그녀에게 제안합니다. Dann können wir vielleicht auch wieder deutsche Lieder singen und hören. 밤이 되자 넬리는 그리운 남편 조니를 찾기 위해 거리로 나섰고 Ich suche meinen Mann. Was spielt er denn? Er ist Pianist. Wenn er Glück hat, ist er in einem der Kabaretts oder Clubs. Welchen Clubs? Ich würde es bei den Amerikanern versuchen. 피아니스트였던 조니를 찾아 인근 피닉스라는 클럽으로 향하던 중 조니라는 이름을 듣게 됩니다. Johnny, was habe ich Ihnen getan? Lass mich los hier! Johnny, lass mich los! 다른 여자와 함께 있던 그는 사실 동명이인의 다른 사람이었고 Johnny? Entschuldigung. Ich habe Sie. Was hast du denn da in deiner Tasche? 넬리는 그에게 가방만 털리고 맙니다. Schöne Mantel. Esther, wo hat sie sich denn rumgetrieben? Und, hast du ihn getroffen? Was glaubst du, was sich da alles rumtreibt? Ohne Revolver gehe ich da gar nicht mehr raus. 그녀의 행보를 알게 된 레네는 Wie lange denn? 조니가 어떤 사람인지 그녀에게 알려주지만 Johnny hat dich verraten. Du bist am 6.10.44 verhaftet worden. Man hat ihn verhört und wieder freigelassen am 6.10. Die haben ihn nicht ins Gefängnis gesteckt. Keine Sanktionen. Im Gegenteil.
Er durfte weiter Musik machen und jetzt will er an dein Geld. Hast du ihn gesehen? Vor 2 Monaten? Hast du mit ihm gesprochen? Sprech nicht mit Verrätern. 레네의 말을 믿지 못한 넬리는 다시 한번 클럽으로 향하게 됩니다. Wunderbar, wunderbar. Where are the girls? 클럽의 사람들을 확인하던 넬리는 서빙을 하고 있던 조니를 보게 되면서 반가운 마음에 그를 부르는데 Johnny! 조니는 넬리를 알아보지 못했고 충격을 받은 넬리는 얼굴을 감추며 집으로 도망칩니다. 레네는 넬리를 말릴 수 없다는 걸 알기에 그녀의 안전을 위해 권총을 건넵니다. Ich hab dir auch einen Revolver besorgt. Kannst du damit umgehen? Naja, manchmal reicht ja auch, ihn einfach nur zu zeigen. 또다시 피닉스 클럽으로 향하는 넬리. Ich suche Johnny. Ist es der dir eine verpasst hat? Er arbeitet hier. Nee, hier arbeitet kein Johnny. Ich habe ihn aber gesehen. 조니는 이번에도 역시 그녀를 알아보지 못했고 이미 이름까지 요하네스로 바꾼 것 같습니다. An den müssen Sie sich wenden. Sie suchen Arbeit? 넬리는 어쩔 수 없이 밖으로 나오게 되는데 그때 조니가 말을 걸게 됩니다. Ich habe nicht viel Zeit. 넬리가 일을 구하러 왔다고 생각한 조니는 그녀가 죽은 아내를 닮았다며 자신이 유산을 받을 수 있도록 아내 역할을 해달라고 그녀에게 제안하게 됩니다. Ich komme nicht an die Erbschaft ran. Es gibt keinen Nachweis, dass sie tot ist. Vielleicht lebt sie ja noch. Sie ist tot. Sie soll meine Frau spielen. 레네의 말대로 조니는 넬리의 재산을 노리고 있었지만 Wie heißen Sie eigentlich? 넬리는 그저 과거의 자신과 함께 봐주는 것만으로도 기쁜 듯했습니다. Lene? Nelly? Ja. Nein, nicht das Licht anmachen. Du warst bei ihm. Ja. Was ist passiert? 그렇게 넬리는 조니의 집을 다시 찾아갔고 Die Tür ist auf. Gehen Sie bitte nochmal zurück. Kommen Sie noch einmal herein. 엉성한 걸음의 그녀를 보고 조니는 연기는 없던 일로 하자 말하는데 Ehrlich gesagt, ich habe gehofft, Sie kommen nicht wieder. Warum? Das geht nicht. Warum denn? Weil Sie das nie schaffen werden. 넬리는 노력해보겠다고 말하며 안 가고 버티게 됩니다. Versuchen, nur ein paar Tage. Hier ein Beispiel. Na, Ihre Handschrift, die müssen Sie beherrschen. Und jetzt üben Sie. Verstehe ich, sehe zu, was ich organisieren kann. Da ist noch was zu essen für Sie. 그녀에게 필체 연습을 시켜두고 조니는 잠시 집을 비우게 됐고 넬리는 집 이곳저곳을 뒤지며 그의 흔적들을 느낍니다. 집에 돌아온 조니는 넬리가 적은 메모들을 보게 되는데 Noch Schriftstücke. Zeig her. Es liegt auf dem Tisch. 당연히 본인이기 때문에 필체는 같을 수밖에 없었고 Sie haben nicht gepaust? Nein. Setzen Sie sich. Schreiben Sie. An den Linksverkehr werde ich mich niemals gewöhnen. So geht Ihre Unterschrift. 이에 가능성이 있다고 생각한 조니는 작전을 실행하기로 합니다. Das ist fast identisch. Gut. Sie können wieder schlafen gehen. Morgen machen wir weiter. Guten Morgen. Guten Morgen. Ich habe Ihnen ein paar Sachen mitgebracht. Nelisa? Sie sind verbrannt. Die Schuhe sind das Einzige. Die sind aus Paris. Probieren Sie sie an. Haben Sie sie ihr gekauft? Ich glaube ja. Passt er? Und warum gehen Sie dann so komisch? Dann müssen wir das auch üben. Ist zu lang. Können Sie nähen? Ich meine kürzen. Das Kleid. 조니는 그녀가 진짜 넬리처럼 보이기 위해 옷도 수선하고 머리도 염색하게 시켰고 Nelly hat ihre Haare immer gefärbt. 눈에 띄는 의상들을 준비하는 그에게 넬리는 수용소에서 나온 사람으로서 현실성이 없다 말하지만 Roten Kleid und Pariser Schuhen. Sieht, dass man so aus dem Lager kommt. Glaubt uns doch keiner. Sie haben doch selbst gesehen, wie die Leute hier vorbei. Niemand schaut sie an. Niemand will etwas zu tun haben mit denen. Aber ihnen 조니는 그런 건 아무도 신경 쓰지 않을 거라 Nur so 답합니다. bekommen wir das, was wir wollen. Das sind die, die auf dem Bahnsteig warten werden. Werden wir üben. Auch Fotos von Nelly. Kümmern Sie sich erstmal um die da.
Guten Morgen. Guten Morgen. Ich habe die Lösung für Ihre Haare. Nelly hat das Bild sehr gemocht. Bekommen Sie das hin? Das geht doch nicht. Ich kann doch nicht so aus dem Lager kommen. Ich habe es Ihnen doch erklärt. Nee, das ist doch alles. Wenn ich aus dem Lager komme, da fragt mich doch jemand, wie es mir erging. Was denn? Irgendwas ist es, wie wir da auf dem Balken saßen. 이어서 조니는 수용소에서 나왔던 기억들을 더듬어 조니에게 조언하지만 Wo haben Sie das denn? Das Kleid ihrer Mutter Wo haben Sie das her? gelesen. Na, dann erzählen Sie es doch. Aber ich verspreche Ihnen, niemand wird danach fragen. 결국은 그가 원하는 대로 진행하기로 Sie 합니다. haben es gut gemacht mit dem Kleid. Wohin gehen Sie? Ich muss mal raus. Ich muss auch mal raus. Weiter. 조니가 사준 원피스를 입고 여배우처럼 스타일을 바꾼 넬리. Kennst du mich? 조니는 그런 넬리의 모습에 진짜 아내가 살아있는 것 같은 착각에 빠지지만 애써 무시했고 Was haben Sie sich denn da alles rangeklatscht? Stimmt alles nicht. 자신을 부정하는 그의 모습에 화가 난 넬리가 집을 나서려 하자 조니는 그녀를 진정시키며 예전에 살던 집으로 데려갑니다. Erst hat uns der Gemüseladen nicht mehr bedient. Dann durfte Nelly nicht mehr singen. Es kamen keine Freunde mehr. Im Winter 43 musste ich Nelly dann verstecken. Wie haben wir uns kennengelernt? Setzen Sie den Hut auf, kommen Sie. 자기 자신을 되찾고 싶었던 넬리는 계속해서 부부 사이에 대해 질문을 했고 Hatten Sie Lieblingsorte? Ja, sicher. Lassen Sie das. 질문을 회피하던 조니는 넬리에게 화를 내고 마는데 Fotos nicht angeschaut. Hören Sie auf, Nelly für mich zu spielen. Ich weiß, dass Sie nicht Nelly sind. 사람들의 이목이 모이자 그녀와 키스를 하게 됩니다. Ihr Hut. Ohne Johnny hätte ich das Lager nicht überlebt. Jede Nacht, jeden Tag habe ich nur daran gedacht, wie ich zu ihm zurückkomme. Und als ich ihn dann gefunden 넬리는 고민 끝에 레네를 찾아가 조니가 자신을 살아남을 수 있게 만든 근원이었기 때문에 Jetzt hat er mich wieder zu Nelly gemacht. 자신은 이곳에 남을 거라 말합니다. Ich kann nicht nach Palästina. Wohin willst du denn? Mit Johnny. Zurück. Das geht nicht mehr. Da komme ich zurück. Nein. Wann wirst du es ihm erzählen? Das weiß ich nicht. Lene, es ist so, als ob wir uns gerade neu kennenlernen. Und wie soll das alles weitergehen? Zugang kommen, da sagte der sich ja auch Bescheid. Und das ist dann meine Wiederkehr. Und dann will er gleich an dein Geld. Jede Feigheit, jeden Verrat. Ich spiele das nicht mit, Nelly. Lene, ich weiß, dass er sie liebt. Ich glaube nicht, dass er sie verraten hat. Hab ich für einen Moment gedacht, du hättest ihn erschossen und bräuchtest Hilfe. Ganz ehrlich, es wäre mir lieber gewesen. 다음 날 조니는 체포 직전 함께 지내던 여관으로 넬리를 데려갔고 Ich warte hier auf Sie. 다행히 여관 주인은 넬리를 알아보고 인사하게 됩니다. Lenz, ich freue mich so, Sie wiederzusehen. Wie sind Sie denn? Kann ich Ihnen was anbieten? Elsie, machst du mal einen Kaffee? Haben Sie gewusst, dass ich mich unten im Boot versteckt hatte? Bei meiner Verhaftung. Das war schrecklich. Was hätten wir denn machen sollen? Das habe ich zu Ihrem Mann auch gesagt. Wir hatten solche Angst. Wann war noch mal her? 그리고 그녀에게서 자신보다 먼저 체포됐었던 조니가 자신을 밀고하고 풀려났었다는 사실을 듣게 되죠. Was machen Sie hier? 그가 숨어있던 창고에서 넬리는 과거에 대한 상황을 다시 묻지만 조니는 또다시 대답을 회피했고 Die Wirtin hat mich nicht nach dem... Sie hat mich Frau Lenz genannt. Sie sind hier gewesen an dem Tag, als Nelly verhaftet. Lassen Sie uns gehen. Haben Sie Nelly verraten? Manchmal ist das ja auch kein richtiger Verrat. 어떻게든 조니를 이해해보려고 애쓰는 넬리였지만 조니는 말을 듣기 싫다는 듯 자전거를 세우고 Steigen Sie ab. 내일 있을 상황을 연습하게 됩니다. Du solltest am besten hinten im Zug sitzen. Nelly. Und dann umarmt sie dich. Und wir? Wir werden aufeinander zugehen. Einfach in den Arm nehmen. Du legst den Kopf auf meine Schulter und wir schließen die Augen. Beide. Nichts. Ganz lange. 연습을 끝내고 오랜만에 집으로 돌아간 넬리는 Soll ich Ihnen geben? Wo ist Lene denn? 가정부에게 편지를 건네받으며 레네가 이미 스스로 목숨을 끊었다는 사실을 듣게 됩니다. gesagt, es gibt kein Zurück für uns. Ich fühle mich mehr zu unseren Toten hin. 편지엔 레네가 그동안 얼마나 힘들었는지와 조니의 배신을 확인할 수 있는 서류들이 들어있었고 Ich lege dir eine Abschrift des Dokuments bei. Leb wohl, Lene. Warte hier, ich hole den Schlüssel.
넬리는 자신을 도와준 친구를 등지고 과거에 사로잡혀 살려는 자신을 돌아보게 됩니다. 넬리는 조니와 함께 기차역 근처 호텔에서 하룻밤을 묵었고 친구들이 팔뚝에 있는 수감번호를 물을 수도 있으니 가짜 흉터를 내자고 말하는 조니. In Auschwitz haben sie Nummern eintätowiert. Ich musste jetzt eine kleine Wunde zufügen. Geh raus. 넬리는 자신을 함부로 대하는 조니의 태도와 레네가 남긴 서류를 보며 무언가를 결심하게 됩니다. 다음날 기차를 타고 약속된 장소에 내린 넬리. 그곳엔 조니의 말대로 지인들이 와 있었고 다행히 그들은 넬리를 알아봐 주었는데 넬리는 연습한 대로 조니에게 다가갑니다. 마음이 차가워지자 현실이 보였고 넬리는 조니의 말들이 가짜 연기였음을 느끼게 됩니다. Lass uns gehen, Kinder. Essen wird kalt. Wir haben dich vermisst. Vorgestern ging ich am Studio vorbei. Drinnen spielte ein Klavier. Jemand sang. Ja, und jetzt sitzt du hier, Nelly. 넬리의 노래를 그리워하는 친구들. Auf, Nelly. 넬리는 모두를 피아노 앞으로 모이게 했고 Nelly, egal was passiert. Kommt. 조니에게 예정에 없던 연주를 시키며 함께 노래를 부르게 됩니다. Ich habe mir immer gewünscht, noch einmal mit Johnny zu singen. Irgendwann. Speak low. Speak low. 피아노를 연주하던 조니는 넬리의 팔에 새겨져 있는 수감번호를 보게 되며 깜짝 놀라 연주를 멈췄고 And always too soon. 넬리는 멈추지 않고 노래를 이어갑니다. And love so brief it's late. 다시는 과거처럼 돌아갈 수 없음을 깨달은 넬리. 그녀가 자리를 떠나는 모습을 끝으로 영화는 마칩니다. 영화 잘 보셨나요? 영화 피닉스는 2014년에 개봉한 독일 드라마 영화입니다. 영화는 1961년 소설 재의 기한을 바탕으로 만든 영화로 소설 원작답게 탄탄한 스토리와 점점 변해가는 인물들의 표정, 그리고 디테일한 심리 묘사가 압권이었던 작품이었습니다. 특히나 넬리 역의 니나 호스의 환상적인 연기와 인상적인 엔딩씬이 기억에 많이 남습니다. 풀영상에서는 침묵 속의 표정과 심리 묘사가 굉장히 많았던 작품으로 평소 인물의 묘사나 연기 쪽에 비중을 두고 영화를 보시는 분들께 풀영상 시청을 추천드립니다. 오늘도 끝까지 시청해주셔서 감사의 말씀드리고요. 구독과 좋아요는 채널 유지에 큰 도움이 되니 꼭 부탁드리겠습니다. 이상 쿠쿠모비였습니다.